Du bist auf einer Feier und gerade im Gespräch mit einigen guten Freunden. Da erzählt einer, dass er vor kurzem in Aktien investiert hat und sich sein Vermögen seitdem um 5.000 € vermehrt hat. Du investierst auch in Aktien? Das mache ich auch schon länger, sagt eine Freundin. Und du denkst dir nur, alle scheinen in Aktien zu investieren. Warum habe ich das eigentlich noch nicht gemacht? Als du später zu Hause ankommst, hast du einen Entschluss gefasst. Du wirst auch in Aktien investieren. Du setzt dich an deinen Laptop und suchst auf YouTube nach Investieren für Dummies, eine Übersicht über Finanzen. Dort erfährst du, dass es verschiedene Anlageklassen gibt und Fachbegriffe wie KGV und EBITDA. Lass uns heute gemeinsam schauen, was Aktien eigentlich sind, damit du hinterher fundierte Investmententscheidungen treffen kannst. Wir sind Leben in Freiheit und unsere Mission ist es, dich finanziell so weiterzubilden, dass du deine eigenen finanziellen Entscheidungen treffen kannst. Und wer weiß, vielleicht stellst du ja sogar fest, dass Finanzen ein super spannendes Thema sind. Nicht, dass es dir hinterher sogar noch Spaß macht. Unterstütze uns, indem du dem Video ein Like dalässt, damit der YouTube-Algorithmus unser Video noch mehr Menschen zeigen kann. Zuerst sollten wir also mal klären, was Aktien eigentlich überhaupt sind. Anschließend klären wir die Begriffe Marktwert und Brief versus Geld. Dazu kommen dann noch die Begriffe Spread und Sparplanfähigkeit. Keine Sorge, wir werden auch zu den Begriffen Beispiele bringen, damit du genau siehst, was wir meinen. Was sind Aktien also eigentlich überhaupt? Aktien sind grundsätzlich erstmal eine Beteiligungsform an einem Unternehmen. Eine Aktie hat einen gewissen Wert, beispielsweise die Aktie von Alphabet im Wert von 2.100 € Stand dieses Videos. Eine Aktie stellt den Bruchteil des Marktwertes eines Unternehmens dar. Dadurch, dass eine Aktie eine Beteiligungsform an einem Unternehmen ist, besitzt du gewissermaßen einen Teil des Unternehmens. Der Kurs einer Aktie wird durch Angebot und Nachfrage bestimmt, also den Preis, für den jemand bereit ist, eine Aktie zu kaufen, welche jemand anderes für denselben Preis verkauft. Hier kommt Brief und Geld ins Spiel, das wir gleich nochmal erklären. Viele Unternehmen geben für ihre Aktien eine Dividende, also eine Gewinnbeteiligung. Klingt alles kompliziert, ist aber eigentlich ganz einfach. Stell dir vor, dein Kumpel besitzt eine Orangenplantage. Nun möchtest du gerne auch eine Orangenplantage besitzen, hast aber vielleicht weder das nötige Kleingeld noch genug Wissen, um eine Orangenplantage zu kaufen. Das ist natürlich doof, doch zum Glück gibt es einen Ausweg. Dein guter Kumpel bietet dir nun an, dass du dich mit 1.000 € an seiner Plantage beteiligen kannst. Dafür, dass du ihm 1.000 € gibst, bekommst du von ihm einen Zettel, auf dem steht, dass du nun 1% seiner Orangenplantage besitzt. Das ist eine Aktie. Das bedeutet, dass seine Orangenplantage einen Marktwert oder auch Börsenwert genannt von 100.000 € hat. Der Börsenwert ist also eine Kennziffer, welche anzeigt, wie viel ein Unternehmen wert ist. Du gibst deinem Freund nun also 1.000 € und bekommst dafür deine Aktie. Glückwunsch! Nun bist du also Besitzer einer Orangenplantage, also zumindest teilweise. Nun hast du bestimmte Pflichten und Rechte, wozu beispielsweise gehören, dass du nun mitbestimmen kannst, wie dein Kumpel seine Plantage verwaltet. Irgendwann hast du keine Lust mehr auf Orangen, denn Raketen sind ja eh viel cooler und du willst deine Aktien an jemand anders verkaufen. Dein Onkel sagt, er würde gerne eine Orangenplantage besitzen und bietet dir für deine Aktie 1.100 €. Dein Investment wäre also mehr wert geworden. Du bist jedoch nur bereit, deine Aktie für 1.200 € zu verkaufen. Nun habt ihr ein Problem, ihr müsst euch einigen. Genau hier kommen die Begriffe Brief und Geld ins Spiel. Der Briefkurs einer Aktie zeigt an, zu welchem Wert ein Aktionär eine Aktie verkaufen würde. Dagegen gibt der Geldkurs an, wie viel ein Interessent bereit ist, für einen Anteil des Unternehmens zu zahlen. Also liegt der Briefkurs für die Orangenplantage bei 1.200 € und der Geldkurs bei 1.100 €. Diese Differenz zwischen Geld und Brief nennt man auch Spread. Der Spread wird in Prozent angegeben und ist ein Indikator dafür, wie nah die Preisvorstellungen von Angebot und Nachfrage beieinander liegen. In unserem Beispiel haben wir einen Briefkurs von 1.200 € und einen Geldkurs von 1.100 €. Der Spread beträgt also ungefähr 9%. Werden du und dein Onkel sich einig, also sagen wir beispielsweise für 1.170 €, ist das der neue Kurs der Aktie.
Nun ist es an der Börse jedoch nicht so, dass nur du eine Aktie kaufst oder verkaufst, sondern Tausende und Millionen von Aktionären. Diese einigen sich permanent auf neue Kurse. Durch dieses Einigen auf Aktienkurse steigen und sinken die Preise für eine Aktie permanent. Hierbei kommt es darauf an, ob mehr Verkäufer oder mehr Käufer im Markt sind, welche eine bestimmte Aktie handelt. Bezogen auf unser Beispiel bedeutet das also, wenn neben deinem Onkel noch 3 andere Freunde Interesse an deinem Plantagenanteil haben, kannst du diesen deutlich teurer verkaufen, also beispielsweise für 1500 € oder sogar noch mehr. Gibt es jedoch nur deinen Onkel als Interessent und dein Kumpel, der die Plantage besitzt, verkauft weitere Anteile, dann sinkt der Preis, da mehr Verkäufer als Käufer am Markt sind. Gehen wir nochmal zurück zum Anfang unseres Beispiels. Nehmen wir nur an, du hast keine 1000 € für den Anteil an der Orangenplantage deines Kumpels. Er bietet dir also an, dass du statt 1000 € einmalig zu zahlen auch monatliche Beiträge leisten kannst. Dafür würdest du selbstverständlich dann auch nur einen Bruchteil einer Aktie bekommen. Du entscheidest dich monatlich 50 € in die Plantage deines Kumpels zu investieren und bekommst dafür dann je nach Preis des Anteils mal mehr, mal weniger Aktienstücke für dein Geld. Diesen Effekt haben wir in dem Video Cost-Average-Effekt leicht erklärt, ausführlich erklärt, so dass ich dir das Video oben in der Infobox verlinke. Diese Art des Investierens nennt sich Sparplan und damit du so in eine Aktie investieren kannst, muss diese sparplanfähig sein. Sparplanfähig heißt also nichts anderes, als dass diese Aktie gestückelt werden kann und über einen Sparplan monatlich gekauft werden kann. Wir sehen also, dass Aktien eine Beteiligungsform an einem Unternehmen sind. Die Größe eines Unternehmens wird dabei über den Marktwert bestimmt, also wie viel die Orangenplantage deines Kumpels wert ist. Der Kurs, zu dem eine Aktie verkauft wird, nennt sich Briefkurs, der Kurs, zu dem Käufer bereit sind zu kaufen, nennt sich Geldkurs. Der Unterschied zwischen diesen beiden Kursen ist der sogenannte Spread. Man kann Aktien einmalig kaufen oder monatlich über einen sogenannten Sparplan, wobei bei einem Sparplan die Mindestsumme bei den meisten Anbietern 25 € beträgt. Nächste Woche Mittwoch kommt um 18 Uhr das nächste Video aus der Reihe mit dem Schwerpunkt Anbieter und Broker. Um in Zukunft deine eigenen Anlageentscheidungen zu treffen, braucht es vor allen Dingen eine Sache: finanzielle Bildung. Und genau dafür haben wir diesen Kanal ins Leben gerufen. Unterstütze uns, indem du diesem Video einen Daumen nach oben gibst und uns ein Abo dalässt, denn dadurch kann unser Video noch mehr Menschen helfen. Auf der linken Seite findest du die Investieren für Dummies Playlist mit allen bisherigen und zukünftigen Videos. Wie immer sind wir nächste Woche für dich wieder da, also schalte ein. Bis zum nächsten Mal, dein Leben in Freiheit.